Hoi mitenand! Willkommen zu einem neuen Video und zu einer neuen Alltagssituation auf Schweizerdeutsch. Entschuldigt, dass es eine Weile gedauert hat, bis ich ein neues Alltagsvideo machen konnte, aber jetzt habe ich eins. Und im heutigen Video gehen wir zusammen ins Café. Auf Schweizerdeutsch: Mir gönd is Kafi. In diesem Video werdet ihr drei Situationen vorfinden. In der ersten Situation geht ihr ins Café, bestellt etwas an der Theke und geht dann gleich wieder, also zum Mitnehmen. In der zweiten Situation habt ihr ein bisschen mehr Zeit, also ein bisschen gemütlicher, setzt euch in ein Café, bestellt dort etwas. Und in der dritten Situation kommt ihr mit einer Gruppe, mit Freunden, Kollegen, sucht euch einen Platz und bestellt dann etwas. Ich hoffe, dass diese drei Situationen hilfreich sind, und wünsche euch jetzt schon viel Spaß. Die Transkripte könnt ihr wie immer runterladen. Dieses Mal habe ich für euch die Wortliste verfügbar gemacht. Ihr findet den Link in der Beschreibung des Videos. Und auch das Transkript könnt ihr runterladen auf meiner Patreon-Seite. Weitere Infos, Links und alles, was ihr wissen müsst, findet ihr in der Beschreibung des Videos. Viel Spaß bei diesen Dialogen und bis zum nächsten Mal. Am Morgen früh an der Theke. Zum Mitnehmen. Morgen. Guten Morgen. Was hätten Sie gern? Ich hätte gern einen Milchkaffee und dazu ein Laugengipfeli, bitte. Wie groß möchten Sie den Kaffee? Gross, mittelgroß oder klein? Mittelgroß ist perfekt. Und zum Mitnehmen oder da trinken? Zum Mitnehmen. Sehr gern. Kommt sonst noch etwas dazu? Nein, da ist alles. Da wäre dann 7,40 Franken, bitte. Oh, ich habe das Portemonnaie vergessen. Kann ich auch mit Karte zahlen? Ja, selbstverständlich. Da ist das Gerätli. Merci vielmal. Da ist Ihre Quittung. Den Kaffee und das Laugengipfeli können Sie nachher grad dort vorne an der zweiten Theke abholen. Einen kleinen Moment, bitte. Super, merci. Über den Tag im Kaffee. Am Tisch mit Bedienung. Grüezi. Ah, Monika, schön, dass du wieder da bist. Wie sind die Ferien gewesen? Hoi Max. Ja, ist super gewesen. Wir haben es so richtig genossen und sind jeden Tag auf der Ski gestanden. Wo sind ihr in der Skiferie gewesen? Wir sind im Hasliberg gewesen, bei Meiringen. Sind ihr zum ersten Mal dort gewesen? Ja, ist das erste Mal gewesen und wir würden sofort wieder gehen. Die Kinder haben auch den Plausch gehabt, in der Skischule. Das freut mich. Was darf ich dir bringen? Ein Chai Latte gern. Und haben ihr noch von diesen feinen Nussgipfel? Ja, haben wir sogar ganz frisch. Einen kleinen Moment, ich bring's dir grad. Im Kaffee mit einer Gruppe von Kollegen. Grüezi, guten Tag. Haben Sie noch einen Tisch frei? Zu wie vielen sind Sie? Wir sind zu vierten. Möchten Sie drinnen oder draussen sitzen? Hm, was sollen wir? Ich glaub, draussen ist ein bisschen kühl, oder? Sollen wir drinnen? Mir ist es gleich. Was meinst du? Ja, drinnen ist besser. Da haben wir noch einen Tisch frei. Ich komme nachher zum Bestellung aufnehmen. So, haben Sie schon können auswählen? Ja, ich hätte gerne eine heisse Schoki. Ich gerne einen Pfefferminztee. Und ich hätte gerne einen Cappuccino mit einem Glas Hahnenwasser dazu. Sehr gern. Und für Sie? Für mich auch eine heisse Schoki. Oder haben Sie auch Offi? Ja, da haben wir auch. Dann gerne eine heisse Offi, bitte. Vielen Dank. Ich bringe sie Ihnen grad. Einen kleinen Moment.